Also, jammern kann ich nicht mit anhören, schneide ich ihm den Kopf ab. Zwei tot. Nur Odysseus lebt noch mit Angst in den Augen. Ich habe ihn aufrecht an den Pfeiler gebunden, da stehen. Ich sehe, wie unsere Augen sich ansehen. Ich nehme mein Schwert fester in die Hand und er hat sich total zugeschissen, der sogenannte Held. Ich hätte ihn einfach so ermorden können, aber warum denn so schnell? Die Hochleben können tief fallen und ich fühle mich wie Phönix, aufgestiegen aus einem Boden voll Blut meiner Feinde. Dann schneide ich ihm die Augenlider ab. Keinen Schutz für Odysseus. Kein Fell, kein verdammtes Fell. Odysseus Augen habe ich gesehen. Ich bin nicht verrückt. Ich war dabei, ich hab's gesehen. Seine schwarzen Wimpern, die blauen Augen, die Pupille. Groß und rund. Ich hab's doch gesehen, ich war dabei. Ich weiß doch, was eine Ziege ist und was ein Schaf und was ein Mann. Überhaupt je ein Schwert in seiner Hand gehabt hat. Dieses Gefühl. Ich werde nicht mehr sehen. Ich bin es nicht. Ich bin es nicht. Ich bin es nicht. Ich bin es nicht. Meine Gedanken sind faul. Sind. Scheißdreck. Weg. Ich muss weg. Tot. Ich muss losgehen. Aber ohne mich, mein. Ich will nicht mit mir. Ziegen er sich wandte.
Drum ist im Heere keiner hier so groß an Macht, dass er den Leichnam ehrenvoll bestatten darf. Nein! Hingeworfen auf den gelben Ufersand, den Küstenvögel liege da zu süßem Raub! So höre denn! Bei allen Göttern! Lass den Mann nicht so gefühllos unbeerdigt liegen dort. Auch lass dich niemals durch die Macht zu solchem Hass verleiten, dass du kühn das Recht zertrittst. Auch mich. Vor allem hasst er einst in Argos Heer, seitdem Achilles Waffen nicht als Preis gewann. Und dennoch möchte ich, war er auch mein bitterer Feind, ihn also nicht beschimpfen, dass ich leugnete, dass unter allen, die nach Troja segelten, er, außer Peleus Sohn Achill, der Beste war. Drum wäre es unrecht, wird er jetzt von dir beschimpft. Du würdest ihn nicht, aber wohl der Götterrecht in ihm verletzen. Als wankelmütig gelten Menschen solcher Art. So mancher ist uns heute Freund und morgen Feind. Ich soll gestatten, meinst du, dass man ihn begräbt? Gewiss. Denn auch ich selber komme einst dahin. Immer das Gleiche. Jeder ist für sich besorgt. Für wen soll ich denn lieber sorgen als für mich? So werde dein denn diese Tat nicht mein genannt. Man wird dich edel heißen, wie du das auch hältst. Nun gut. Doch eines sollst du wissen, dass ich dir zwar gerne auch größere Gunst gewähren will als die, er aber wird mir gleicherweise, dort wie hier, der ärgste Feind sein. Tue du, was dir beliebt. Verräter! Er lügt. Er muss lügen. Vergebung ist nicht der Preis. Ich vergebe dir nie. Verstehst du? Nie! Du hast mich umgebracht, du machst den Tod zu nichts! Du Mensch! Du Schwein des Krieges! Du sollst mir nicht vergeben! Das war Rache, verspielt doch mit, die vergibt man doch nicht! Das war Rache! Wenn du ein Mann bist, dann stirb an deiner Vergebung, stirb an deiner Zartheit!